Wie klein ich hier bin, am Grunde des Brunnens. Man kann mich fast nicht sehen. Du musst dich auf die Zehenspitzen stellen, dich strecken, um mich zu sehen. Aber warum würdest du das tun? Dich für mich bewegen? Warum? Ich bin nur ein entbehrliches Wesen am Grunde eines Kraters, das mit seinen offenen Augen nach oben schaut, in Richtung des Lichts, das du mir eines verfluchten Tages geborgen hast und von der ich dachte, es wäre die Sonne. So viel Licht gab sie mir, so viel Wärme. Und von hier unten rufe ich dich, wissend, dass du nicht kommen wirst, nicht da sein wirst, weil du nie da bist. Und ich brauche dich. Und ich möchte dein Gesicht in der Öffnung sehen. Ich möchte, dass du mir deine Hand reichst und mir sagst, dass du wegen mir hier bist. Ich möchte, dass du mich von den Schmerzen meiner Augen und meiner ausgestreckten Arme befreist, dass du meine heisere Stimme linderst, mit der ich nach dir gerufen habe. Lass mich nicht noch eine Nacht alleine, hier unten am Grunde des Brunnens, die Knie gegen mein Gesicht drückend, um mein Schluchzen zu verdecken, leichtsinnig vor wilden Tieren, Beute von Ungeziefer. Lass mich nicht noch eine Nacht alleine, in der du mich in Träumen liegst, weil ich dein Ebenbild hinter meinen Pupillen tanzen sehe, ohne eine andere Welt sehen zu können. Verlass mich nicht, komm zu mir zurück und belüg mich. Sag zu mir, dass du mich holst, um mich in deinen Armen zu wiegen, um meinen Mund zu besitzen, weil du unendlich Durst nach mir hast. Sag es mir. Sag mir, dass der Hunger dich nach mir verzehrt, dass wir uns nur gegenseitig sättigen können, dass wir nur unsere eigenen Nahrung sein können, dass wir nichts anderes als die Lust zu befriedigen können. Belüg mich, sag es mir. Ich werde dich verleugnen, wenn es notwendig ist. Ich werde dich so oft verleugnen, dass meine Zunge voller Knoten des Betrug ist. Schleifen der Enttäuschung, bis ich deinen Namen im Fokus habe. Ich werde dich so oft verleugnen, wie du möchtest. Bis zur Ermüdung werde ich sagen, dass du nicht hier gewesen bist. Ich werde versuchen, mich zu täuschen, mich zu verirren, gefälschte Wege verloren zu gehen, während ich wiederhole, dass du es nicht bist. Und in der Dunkelheit des Kraters werde ich immer auf dich warten, blind, taub und stumm, betäubt von der Welt und den Menschen, mit dem Sinn schwimmend wie ein dämlicher Nieselregen, der sich über mir dreht in vollen schwarzen Wolken. Ich möchte von dir verseucht werden, dass du wie ein verderbliches Gas in meine Lungen eindringst und mich von drinnen einatmest. Ich werde warten, dass du mir sauberen Sauerstoff bringst, von dem, der dich zum Leben erweckt. Ich werde warten, dass du uns Kutschen voller Luft mitbringst, um uns mit dir einzuhüllen.